Der FFH Verkehrsservice. Ich lasse hier mal euch ein bisschen andere Musik laufen. Aber jetzt kommt noch der Verkehr dazu. Achtung, auf der A49 Gießen-Kassel zwischen Felsberg und Edermünde laufen Personen auf der Straße. Bitte fahrt vorsichtig. Dann auf der A67 Mannheim-Darmstadt zwischen Vierheimer Dreieck und Lorsch liegen Reifenteile rum. Und A7 Fulda-Kassel zwischen Dreieck Kassel Süd und Kreuz Kassel-Mitte. Da ist die rechte Spur gesperrt, da ist eine Ölspur. Und im Main-Taunus-Kreis Vollsperrung zwischen Liederbach am Taunus und der B519 wegen Bergungsarbeiten nach dem Unfall. Auch da bitte weiträumig drumrum. So, und jetzt, ach du grüne Neune, der Micky Krause. Na, bei dem ist aber auf 24 Monate im Jahr Fasching.